Meine Damen und Herren, herzlich willkommen im sonnigen Frankfurt. Bitte bleiben Sie so lange angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen ausgeschaltet werden. Kapitän Ahn und die Crew danken Ihnen, dass Sie Lufthansa Star Alliance für einen Flug gewählt haben und verabschieden sich hier von Ihnen. Wir wünschen Ihnen ein schönes und sonniges Wochenende, angenehme Weiterflüge, auf Wiedersehen.